Mich fasst ein längst entwohnter Schauer. Der Menschheit ganzer Jammer fasst mich an. Hier wohnt sie hinter dieser feuchten Mauer und ihr Verbrechen war ein guter Wahn. Du zauderst, zu ihr zu gehen, du fürchtest, sie wiederzusehen. Fort, dein Zagen zögert den Tod heran. Meine Mutter, die Hur, die mich umgebracht hat. Mein Vater, der Schelm, der mich gegessen hat. Mein Schwesterlein klein hub auf die Bein an einem kühlen Ort. Da war ich ein schönes Waldvögelein. Fliege fort, sie ahnt nicht, dass der Geliebte lauscht, die Ketten klirren hört, das Stroh, das rauscht. Weh, sie kommen! Bittere Tod! Still, still! Ich komme, dich zu befreien. Bist du ein Mensch, so fühle meine Not! Du wirst die Wächter aus dem Schlafe schreien. Wer hat dir, Henker, diese Macht über mich gegeben? Du holst mich schon um Mitternacht. Erbarme dich und lass mich leben. Ist morgen früh nicht zeitlich genug? Bin ich doch noch so jung und soll schon sterben. Schön war ich auch, und das war mein Verderben. Nah war der Freund, nun ist er weit. Zerrissen liegt der Kranz, die Blumen zerstreut. Fasse mich nicht so gewaltsam an! Schone mich! Was habe ich dir getan? Oh, lass mich nicht vergebens flehen! Habe ich dich doch mein Tage nicht gesehen. Werd ich den Jammer überstehen. Ich bin nun ganz in deiner Macht. Lass mich nur erst das Kind noch tränken. Ich herzte es diese ganze Nacht. Sie nahmen mir's, um mich zu kränken und sagen nun, ich hätte es umgebracht. Und niemals werd ich wieder froh. Sie singen Lieder auf mich. Es ist bös von den Leuten. Ein altes Märchen endet so. Wer heißt sie's deuten? Ein Liebender liegt dir zu Füßen, die Jammerknechtschaft aufzuschließen. Oh, lass uns knien, die Heiligen anzurufen. Sie, unter diesen Stufen, unter der Schwelle, siedet die Hölle. Ah, der Böse! Mit furchtbarem Grimme macht ein Getöse! Gretchen! Gretchen! Das war des Freundes Stimme. Wo ist er? Ich hab ihn rufen hören. Ich bin frei. Mir soll niemand wehren. An seinen Hals will ich fliegen. An seinem Busen liegen. Er rief: Gretchen! Er stand auf der Schwelle. Mitten durchs Heulen und Klappen der Hölle, durch den grimmigen, teuflischen Hohn, erkannte ich den süßen, den liebenden Ton. Ich bin's. Du bist es? Oh, sag es noch einmal. Er ist es. Er ist, wohin ist alle Qual, wohin die Angst des Kerkers, der Ketten, du bist es. Kommst mich zu retten, ich bin gerettet. Nun ist die Straße wieder da, auf der ich dich zum ersten Male sah, und der heitere Garten, wo ich und Marthe deiner warten. Komm mit. Oh, weile. Weil ich doch so gerne, wo du weilst. Eile, wenn du nicht eilest, werden wir es teuer büßen müssen. Wie, du kannst nicht mehr küssen? Mein Freund, so kurz von mir entfernt und hast das Küssen verlernt. Warum wird mir in deinem Hals so bang, wenn sonst von deinen Worten, deinen Blicken ein ganzer Himmel mich überdrang und du mich küsstest? Das wolltest du mich ersticken. Küsse mich. Sonst
küsse ich dich. Oh, wie deine Lippen sind kalt, sind stumm. Wo ist dein Lieben geblieben? Komm, wer brachte mich? Folge drum? Mir, Liebchen. Fasse Mut, ich herze dich mit tausendfacher Glut. Nur folge mir, ich bitte dich nur dies. Und bist du's denn? Und bist du's auch gewiss? Ich bin's, komm mit. Du machst die Fesseln los, nimmst wieder mich in deinen Schoß. Wie kommt es, dass du dich von mir nicht scheust? Und weißt du denn, mein Freund, wen du befreist? Komm, komm, schon weicht die tiefe Nacht. Meine Mutter habe ich umgebracht. Und mein Kind habe ich ertränkt. War es nicht dir und mir geschenkt? Dir auch! Du bist es. Ich glaube es kaum. Gib deine Hand. Es ist kein Traum. Deine liebe Hand. Ach, aber sie ist feucht. Wische sie ab. Wie mich deucht, ist Blut dran. Ach Gott, was hast du getan? Steck den Degen ein, ich bitte dich drum! Lass das Vergangene vergangen sein, du bringst mich um! Nein. Du musst übrig bleiben. Ich will dir die Gräber beschreiben, für die musst du sorgen, gleich morgen. Der Mutter den besten Platz geben. Mein Bruder sogleich daneben und mich ein wenig beiseit, nur nicht gar zu weit. Und das Kleine mir an die rechte Brust. Niemand wird sonst bei mir liegen, mich an deine Seite zu schmiegen. Das war ein süßes, ein holdes Glück, aber es will mir nicht mehr gelingen. Wie ist es, als müsste ich mich zu dir zwingen? Und stießest du mich von dir zurück. Und doch bist du's. Du blickst so gut, so fromm. Fühlst du, dass ich es bin? So komm. Da hinaus. Ins Freie. Ist das Grab draus? Lauert der Tod, so komm. Von hier ins ewige Ruhebett und weiter keinen Schritt. Du gehst nun fort, oh Heinrich. Könnt ich mit? Du kannst, so wolle nur, die Tür steht offen. Ich darf nicht fort. Für mich ist nichts zu hoffen. Was hilft es? Fliehen. Sie lauern doch mir auf. Es ist so elend, betteln zu müssen und noch dazu mit bösem Gewissen. Es ist so elend, in der Fremde schweifen und sie werden mich doch ergreifen. Ich bleibe bei dir. Geschwind, geschwind, rette dein armes Kind fort. Immer den Weg am Bach hinauf, über den Steg in den Wald hinein, links, wo die Planke steht, im Teich. Fass es nur gleich, es will sich heben, es zappelt noch, rette, rette. Besinne dich doch, nur einen Schritt, so bist du frei. Oh, wären wir nur den Berg vorbei, da sitzt meine Mutter auf einem Stein, es fasst mich kalt beim Schopfe. Da sitzt meine Mutter auf einem Stein und wackelt mit dem Kopfe. Sie winkt nicht, sie nickt nicht. Der Kopf ist ihr schwer, sie schlief so lange, sie wacht nicht mehr, sie schlief, damit wir uns freuten. Das waren glückliche Zeiten. Hilft hier kein Flehen, hilft kein Sagen, so wage ich dich hinwegzutragen. Lass mich! Nein! Ich leide keine Gewalt! Fass mich nicht so mörderisch an! Sonst habe ich dir ja alles zu lieb getan. Der Tag graut, Liebchen, Liebchen. Tag hier, es wird Tag. Der letzte Tag dringt herein. Mein Hochzeitstag sollte es sein. Sag niemand, dass du schon bei Gretchen warst. Wehe meinem Kranze. Es ist eben geschehen. Wir werden uns wiedersehen, aber nicht beim Tanze.
Die Menge drängt sich. Man hört sie nicht. Der Platz, die Gassen können sie nicht fassen. Die Glocke ruft, das Stäbchen bricht, wie sie mich binden und packen. Zum Blutstuhl bin ich schon entrückt, schon zuckt nach jedem Nacken die Schärfe, die nach meinem zuckt. Stumm liegt die Welt wie das Grab. Oh, wäre ich nie geboren. Auf! Und ihr seid verloren! Unnützes Zagen, Zaudern und Plaudern! Meine Pferde schaudern, der Morgen dämmert auf. Was steigt aus dem Boden herauf? Der schickt ihn fort! Was will der an dem heiligen Ort? Er will mich! Du sollst leben! Gericht Gottes, dir habe ich mich übergeben! Komm, ich lasse dich mit dir im Stehen! Dein bin ich! Vater, rette mich! Ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch umher, mich zu bewahren! Heinrich, mir graut's vor dir! Sie ist gerichtet! Hier zu